Einmal. Hatschick! Hatschick! So. Deine Schuhe, willst du die aufbinden? Hm? Die Schuhe, oh, die sind schön. Ja, willst du die im Mund stecken? Oh, so schön. Ja, armes Kind hast Hunger, Oh. ja. Oh. Christina hat Hunger. Ist das? Ja, war lecker. Habt ihr Karte gekriegt? Ja. Für 29? Eine Strecke 19, die andere war, das war sogar noch teurer. Für 68 war nicht mehr, für 78 jetzt. 10 Euro teurer. Oh, Aber es warum? ist immer noch billiger, sind immer noch Sparangebote. Ich habe gesagt, ich habe geguckt für 68, sagte nee, ist nicht. Nee, guckt ja auch genau das. Und das sind 78. Hab ich gesagt, Geld 78.